Ihr hört diese Hilfeschreie, aber tut nichts? Dann sind eure Scheibenwischergummis entweder verschmutzt, spröde oder die Wischkante ist beschädigt. Oft liegt es an witterungs- bzw. verschleißbedingten Gründen und Dreck, Insektenresten oder Eis, das sich auf der Scheibe befindet. Die Folge: Schlieren, schlechte Sicht und die Hilfeschreie eurer Scheibenwischer. Um sie zu säubern und die Lebensdauer damit etwas zu verlängern, könnt ihr ein einfaches Stofftuch und die Scheibenwischerflüssigkeit nutzen und damit über die Gummis fahren. Sollte das nicht ausreichen und die Gummis sind nicht zu alt, könnt ihr auch die Wischer nachschneiden mit einem speziellen Cutter. Dazu nutzt ihr Spüli als Gleitmittel auf den Gummis, schiebt diese in die Führung des Cutters, zieht ihn vorsichtig darüber und schon hat die Kante wieder Grip. Achtet dabei darauf, dass sich die Gummis bei Zimmertemperatur besser schneiden lassen und eine Ecke zurückbleiben kann, die mit einer Schere entfernt werden sollte. Falls die Gummis spröde sind oder der Schnitt nicht funktioniert, montiert einfach neue Wischer. Sicherheit geht vor. Jetzt müsst ihr euch diese Vorwürfe nicht mehr anhören.